Die sind irgendwie sehr gemein verständlich. Vegetable Fields. Blauer Gardin. Na gut. Ja, Gemüse. Darf ich das zum Kochen haben? Schnapp dir das Gemü... What the? Verbinde mindestens fünf Gemüse derselben Farbe, um sie zu ernten. Und den Garten für neue Gewächse freizumachen. Schieße das Gemüse vor dir auf den Haufen, um andere Gemüse dadurch zu ersetzen und sie so schneller abernten zu können. Ach so, das ist Candy Crush. Leige L mit dem Schusswinkel... Um den Schusswinkel zu justieren und halte dann X gedrückt, um eine Vorschau des Schussens zu erhalten. Die Anzahl der Gemüse, die du verschießt, hängt davon ab, wann du X wieder loslässt. Sammle so viel Gemüse ein, wie Rabbit von dir verlangt, um das Spiel abzuschließen. Lärer gekochen, bin ich zum Essen eingeladen? Schraub kein Essen. Wenn du schaffst, in das Spiel reinzukommen, dann ja. Lass Rabbit auch noch was übrig. Nach jeder fünften erfolgreichen Ernte hoppelt Rabbit herbei und erntet alle Gemüse einer Farbe. Behalte das im Eimer angezeigte Gemüse im Auge um dich, statt es auf andere Gemüse zu konzentrieren. Wechsle dein Gemüse. Du kannst das Gemüse vor dir wechseln, indem du L1 R1 drückst, um dir das zur Verfügung stehende Gemüse durchzuschalten. Bonusleiste. Während du fleißig erntest, füllt sich eine spezielle Leiste. Drücke Dreieck, um eine Einheit der Leiste dafür einzusetzen. Hilfe von Tigger anzufordern. Rufe zweimal in einem Zug Hilfe herbei, um einen noch größeren Bonus zu erhalten. Wenn du gekocht hast, hast du Essen. Die Pizza ist leer. Let's get gardening. Haha! Yeah! More, more! I hope you've left the ones I'm after. There! Yeah! Hmm. Haha! Tschadé! Shit! Wir halten zum Beispiel. Ich denk, dass ich die Zubborn plattze. Okay, Riff, okay. Cool. Ja, das ist das, was ich für die beste. Ich hoffe, dass du diejenigen, die ich nachher bin. Ja! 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 Ich werde hierher gehen, gerade nach oben. Oh nein! Ich schlaf nicht. Wo war das mit wechseln? Aha! Oh! Tigger, schreit! Da! Danke, Rabbit! Mehr! Ich würde sagen, wir haben gewonnen. Herr Bisch! Eine Karotte, eine Aubergine, ein Knoblauch, ein Kürbis, eine Tomate. Ich bin mir sicher, dass ich mehr eingesammelt habe. Und eine Zucchini! Jetzt kann ich bestimmt noch was kochen. Nach dem Ladebildschirm vielleicht. Was für ein Kürbis! Dank an Sora's Hilfe. Ja, ganz richtig. Danke, Sora. Da sind es nicht mehr Kürbis. Nein, nein, nein. Es ist kein Kürbis hier. Na alle Kürbis. Bouncy-bouncy. Guess I'll be on my way. Solved? Oh, it's far from solved. We still need to harvest the fruit. Won't you stay, Sora, for the sake of honey? Ah, okay. Aber nur wegen des Honigs. Rabbit braucht deine Hilfe bei der Obsternte. Betrachte das entsprechende Schild, um zu Beginn. Ich glaube, dafür müssen wir hier aber noch Honig. Woho! Woho! Ich muss bestimmt auch noch Blumen ernten. Da, Honig! Ich kann hier nicht kochen! Beleidigt. Los, ernten! Damit ich kochen gehen kann. Schnapp dir die herumrollenden Früchte. Ernte die Früchte aus dem Obstgarten, bevor sie in den Fluss rollen. Lass dir von Rabbit und Lumpy helfen, um das Obst schneller abzuernten. Wenn es den Fluss erreicht, ist das Spiel vorbei. Steuerrohung. Mit L links, rechts Schusswinkel justieren. X gedrückt halten für eine Vorschau der Schussmenge. Zum Schießen loslassen. Dreieckhilfe von Lumpy anfordern. L1R1 Obst wechseln. L1R1 Jeschse, 3 L1R1 I hope you've left the ones I'm after I think they'll gather these Thanks, Rabbit Thank you This enough? I'll get that There More, more Yeah I hope you've left the ones I'm after Look at that I think I'll gather these I'll do it Grab them all Thank you I'll do it Impressive Go Look at that I hope you've left the ones I'm after I'll do it I think I'll gather these Is this enough? I'll take those Ah, that's what you're doing Okay So are you going to do it If I can get that I can get that I can get that I hope you've left the ones I've had Look at that Look at that Nice I think I'll gather these Impressive More, more Allow me Thank you Well done Go Go All in a day's work Hop Ein Apfel, eine Brombeere, eine Zitrone, eine Orange und eine Birne Yeah Kann ich voll den Obstsalat mitmachen Yes Look at all this marvelous fruit Oh, it's lovely Lumpy loves, loves, loves fruit You know, Rabbit I find that fruit always tastes better with a little honey You're right, Pooh It certainly does Then I'll keep looking for fruit up at bouncing height And I'll search closer to the soil Sora Could you help me with my flower patch? I've got a surprise for Pooh A surprise for Pooh Bear? Yes, Sora Oh, it's nothing, Pooh Ist nicht Rabbit braucht deine Hilfe beim Blumenpflücken Betrachte das entsprechende Schild und es beginnt Blümchen Blümchen Jung Sammle die Honigtöpfe ein Ach, ha Sammle Honigtöpfe ein, um Pooh mit Essen zu versorgen, bevor die Zeit abläuft Beseitige die Blumen unter den Honigtöpfen, damit diese ungehindert nach unten rollen können Und vergiss nicht, Rabbit und Gopher sind hier, um dir zu helfen L, Schusswinkel justieren Ja, okay, die Steuern können wir Let's get gardening Haha My tomb is getting warm I hope you left the ones on a bit Nice Ich muss den Honigtopf da voll bekommen, okay Share this Share this More, more There Honey I hope you left the ones I'm after Sollte machbar sein, okay Perfect Perfect Da-da-dam, da-dam, da-dam, da-dam Honey My, my, what a bounty Delicious There we go I'm not getting angry Somebody stand for me That's it Mmm Honey Somebody stand for me All right Honey This enough? Delicious I hope you left the ones I'm after Perfect Honey First pull I hope you left the ones I'm after I think I'll gather these Grab them all Thank you I'm rather in the mood for a snick What's up? I'm not going to want to have a shin I'm not going to want to have a shin I hope you left the ones I'm after Somebody Stand for me Oh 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 Thank you Tadaa Verteilt von eurer gepflückte Blumen an den Chat Ah, danke schön Unig Blumen für alle I'm not going to have a shin I'm not going to have a shin Hier, Pooh. A pot full of honey. It's your reward for being such a big help. Eat all you want. Oh, thank you, Rabbit. You planted all these flowers just for Pooh? Really? Why? It's simple. Honey. Flowers mean nectar. Nectar means honeybees. And honeybees mean honey. Oh, and the flowers are so lovely. I like the pretty colors. Look at them all. They're bouncing even higher than me. Wow. Wow. Aww. Oh. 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 Sora, I believe the one I should thank for all that yummy, delicious honey is you. Don't mention it, Pooh. Besides, we all helped. Um, Sora. Hmm? You used to be right here. Why is it that you went away? Away? Oh, that's what you meant by your home. Yes. You see, when I get a rumbly in my tumbly, it's very hard to think of anything but honey. So I was worried that I might have forgotten you away. Silly bear. I'd never. Oh, good. Because I want us to be together forever. Pooh. We are together. There isn't a second that we're not. Except I can feel it. Our connection's weaker. Why is that? What's wrong, Sora? Hmm? Oh, it's nothing. What matters is I'll be here from now on. No going away. Thank you, Sora. Hmm? Oh. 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 Dürft ihr bald Geburtstag haben? Ich glaube ja. Ich weiß nur nicht mehr wann genau. Oder hat er ja schon. Honigschnabel. Ein Schlüsselschwert, das Angriff und Magie ausbonanciert. Formänderung, Honigschleudern, Honigwerfer. Juli? Ich glaube ja. Juni oder Juli. Irgendwie sowas. Hüpp! Aber warum hat Sorra's picture disappeared in den ersten Platz? Something's happened to me. That made me vanish from Pooh's heart. Merlin, I don't ever want to lose my friends. Hmm. Well now. Huh? There's no need to fret, lad. Whatever's lost can be found again. There are always new paths between hearts for us to discover and traverse. But you already know that. Ah. Yeah. Oh. Ah. No, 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 no. We brought some ingredients. Ja. Ja. Hm-hm. Ja, also. Gerichte. Das gibt einen Gemüseauflauf. Excellent! Kratatoui! Plus. Ja, drei Sterne Raison! Wenn Gemüse schneiden kannst du also. Manchpan. Alexei Ayrton. Zeug abfackeln kann ich auch da fehlt mir noch eine Zutat da fehlt mir eine Aubergine dann könnte ich es machen da fehlt mir eine da fehlt mir eine da fehlt mir drei und auch zwei ich guck mal ob ich eine Aubergine finde wünsche jeder könnte so eine Tarte oder wie das heißt vom kleinen Koch probieren Le Grand Bistrot Twilight Town kleiner Koch und Dessert Kuchen lecker nam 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 hey Mogri haben sie eine Aubergine für mich erst mal schmieden und zwar da habe ich nicht genug Zutaten äh Zutaten ja Zutaten habe ich nicht genug stimmt nicht so etwas könnte ich Aubergine bei dem Kaufen nein guter macht er nicht speicher ich halt jetzt jetzt